Hallo ihr lieben Leute, hier ist Tom Gable und jetzt aufgepasst, in diesem Jahr wurde ein Song, den ihr wahrscheinlich alle kennt und liebt, 50 Jahre alt. My Way von Frank Sinatra. Und diesen Song und natürlich die ganzen anderen großen und riesen Hits von Frankie Boy gibt es bald bei euch zu hören. Von wem? Von mir gesungen, von meiner großartigen Big Band gespielt. Und wenn ihr darauf Lust habt und euch die besten Tickets sichern wollt, dann klickt ihr hier unten in den Link, da geht es zu Eventim und da könnt ihr euch die besten Plätze sichern. Und dann sehen wir uns hoffentlich ganz bald bei mir im Konzert. Ich freue mich schon.